Hallo meine lieben YouTube-Freunde, herzlich willkommen zu einer neuen Minecraft ohne MG heute mal. Und ja, ja Leute, ja heute mal Minecraft-Video wieder, heute. Und deswegen soll es ein Let's Play werden heute. So, das war ein Junge. Heute mal ohne MG. Heute möchte ich euch zeigen, wie ihr ein Kamin baut mit einem heimlichen Raum hinten dran und ja. Okay. Also hier ist der Kamin. Ja. Ich würde lieber auch Feuer mit ins Überlebensmodus nehmen, weil das ist leider so eine Falle. So, guck, dann ist das unten. Mit hier Redstone. Dann leitet das, also ich würde hier nach da, dann nach hinten mit Redstone. Und dann gibt es hier diesen, okay, das ist ein Schwein. Dann ist hier der Hebel, geht das so hoch, runter, ja. Und dann könntet ihr Beispiel jetzt so das wieder hoch machen, dann sieht euch keiner kaum. Und da anmachen. Dann seid ihr wieder alleine und dann ist hier was drin, Beispiel da was drin, oder ihr baut hier ein Haus noch raus. Und ja, das war's jetzt eigentlich auch. Ja. Ihr könnt in den Kommentaren schreiben, wie ihr das alles fandet und ja. Ciao.